Die Jüdin Ich bin fremd. Weil sich die Menschen nicht zu mir wagen, Will ich mit Türmen gegürtet sein. Die steile, steingraue Mützen tragen in Wolken hinein. Ihr findet den Erzinnen-Schlüssel nicht der dumpfen Treppe. Sie rollt sich nach oben, Wie platten, schuppigen Kopf erhoben, Eine Otter ins Licht. Ach, diese Mauer morscht schon, Wie Felsen den tausendjähriger Strom bespült, Die Vögel mit rohen, faltigen Hälsen Hocken in Höhlen verwühlt, In den Gewölben rieselnder Sand, Kauernde Echsen mit sprengligen Brüsten. Ich möcht eine Forscherreise rüsten In mein eigenes, uraltes Land. Ich kann das begrabene Uhr der Kaldäer Vielleicht entdecken noch irgendwo. Den Götzen Dagon, Das Zelt der Hebräer, Die Posaune von Jericho, Die jene höhnischen Wände zerblies, Schwärzt sich in Tiefen, Verwüstet, Verbogen. Einst hab ich dennoch den Atem gesogen, Der ihre Töne stieß. Und in Thrun, Verschüttet vom Staube, Liegen die edlen Gewänder, Tot, Sterbender Glanz Aus dem Flügel der Taube Und das Stumpfe des Behemoth. Ich kleide mich staunend, Wohl bin ich klein, Fern ihren prunkvollmächtigen Zeiten, Doch um mich starren die schimmernden Breiten Wie Schutz, Und ich wachse ein. Nun seh ich mich seltsam Und kann mich nicht kennen, Da ich vor Rom, Vor Carthago schon war, Da jäh in mir die Altäre entbrennen, Der Richterin und ihrer Schar. Von dem verborgenen Goldgefäß Läuft durch mein Blut Ein schmerzliches Gleißen, Und ein Lied Will mit Namen mich heißen, Die mir wieder gemäß. Himmel rufen aus farbigen Zeichen, Zugeschlossen ist euer Gesicht, Die mit dem Wüstenfuchs Scheu mich umstreichen, Schauen es nicht. Riesig zerstürzende Windsäulen wehen, Grün wie Nefrit, Rot wie Korallen über die Türme, Gott lässt sie verfallen Und noch Jahrtausende stehen. Riesig zerstörer Windsäulen wehen, Die mit dem Wüstenfuchs Die mit dem Wüstenfuchs Die mit dem Wüstenfuchs Die mit dem Wüstenfuchs Die mit dem Wüstenfuchs